So, noch mehr Munition. Aber der Sprengstoff. Der sollte da hinten sein. Die brauchen wir für den Granatwerfer. Gibt's da was? Laut Karten schon. Scheiße, Tonic. Was sagt er dann? Marty oder Pipeline? Gehen wir zu Marty. Der erzählt mir grad sein Blödsinn, gell? Und hinterher spreng ich trotzdem die Pipeline. Das war Munition, ja gut. Sprengstoff haben wir keinen. Aber Spritzen, immerhin. Beautiful. So beautiful ist doch nicht erinnert. Der Rumpelkammer. Also Marty, ich komm jetzt. Jetzt hab ich Zeit. Also, kommt mir wieder was dazwischen. Wie meistens. Da jemand daheim? Heit emol net, gell? Ich hab frei gehabt. Okay, Marty, bin da. Was hast denn für mich? Hey, Moment. Sprengstoff. Nein, gibt mir gar nichts. Sprengstoff aus. Ja. Bevor du die Pipeline sprengst, gehst du ins Pumpenhaus. Da regeln sie den Wasserdurchfluss, ein automatisches Absperrsystem. Zerstör es. Wenn deine Bombe, ich meine, meine Bombe bei der Baustelle hochgeht, fließt das Wasser überall hin. Bis ganz zur Mine. Du weißt, dass die Mine ein Fake ist, oder? Da gibt's keine Diamanten. Alles nur, um die Soldaten zu motivieren. Wenn die Mine geflutet ist, ist es egal, ob sie leer ist oder nicht. Dann ist sie weg. Und dann interessiert es die Leute einen feuchten Scheiß, was die UFLL will. Man wird mir die Schuld geben, das TNT wurde ja während meiner Schicht geklaut. Wenn die Mine absäuft, musst du mich da irgendwie rausholen, Mann. Ja, pass auf, wer schuld? Pass auf, das Pumpenhaus wird gut bewacht. Sonst bin ich ja mehr ich. Das Pumpenhaus befindet sich da vorn. Aber da drunten kann es ein bissel haarig werden. Wo spricht er? Links oder rechts? Da. Zurück an den Sigolo-See. Granaten, zwo. Do kann er gleich noch um. Wer schießt auf mich? Das is, mein Mann, was du lurt. In den meisten Fällen nicht, oder? Scheiße, wir haben ihn verloren. Erstmal zurückziehen. Wir haben was verloren. Ja, Buam, such dir was. Aber nicht nach mir, oder? Wer hat das Schwein? Machen wir Kleinholz. Voll. Mit dem besten Gruß abgetreten. Wer steht da hinter mir? Da blinkt der Diamant. Drunter am Wasser. Den krall ich mir aa noch. Aha. Du, geh, Finger weg. Mein Diamant. Der kann nicht laufen. Trifft dich gut. Muss ich nicht laufen können. Nicht lang, wenn er absafft. So, pass auf. Da vorne ist mein Unterschlupf. Warte mal, da schau ich schnell vorbei. Da gibt es sicherlich Munition, oder? Ein bissel was. Etwas, eine Handvoll, geht immer. Penner da mal nicht. Geh munter weiter. Ja, besser. Pipeline rechts. Pumpenhaus da vorn. Gespeichert hab ich, ja? Also kann nix mehr passieren. Ja, da die Pipeline. Ich brauch grad noch e richtige Bombe. Damit es interessanter wird. Zwei Granaten. Da haben wir drei. Zwei Mollys. Passt schon. Etwas Feuerwerk haben wir dabei. Falls mal ernst wird. Was ist das? Kreuzung? Meten Segolo Kompanie, aha. Wo steht da? Ein Wachposten ohne Wachen? Das is aber komisch. Das Pumpenhaus, do drunt. Und er schlich durch die hohen Gräser der Savanne. Bis vor die Haustür der Feinde. Habts ihr do keine Feinde, oder wie? Oder kommen die noch? Ja, wenn das so is. Was haben wir da? Sicherheitssystem. Das drum? Da ist einer! Ein Arzt, schnell! Ey, ey, komm hier, Keto! Wobei, Feuer. Kann der Feller sein da draußen. Also, das war's schon. Freund des Abends. Gut, du was. Der Freund der Nacht war er nicht. Marty? Sie haben eine neue Nachricht. Gute Arbeit, Mann. Das Absperrsystem ist offline. Jetzt zerstör die Pipeline. Und jetzt zerstör die Pipeline. Das hat's wieder da in die. Ja, guck da rum, schön. Oh Gott, was hab ich gemacht? Depp. Heiliger. Wollt eine Heilung haben. Ich hab ja Granaten verbraten. Ich glaub, die Pipeline kann man noch klan kriegen, bevor die Nacht bricht. Im Grunde muss ich grad eine Bombe legen. Der Rest ergibt sich von allein. So, Pipeline, wie schaut's denn aus? Wo möchtest denn dein Bömbchen haben? Warten da drum auf mich? Wahrscheinlich, oder? Das Ding wird aber kaum unbewacht sein. Geh mit durch. Dann hast du gleich mal einen guten Überblick. Aha, das ist ja. Der Onkel Sniper. Komm, sieh mir nach. Ich suche ja. Ladies, also du. Du geh. Du hast Dickmund. Ja, das ja. Da haben wir dann gedroppt. Der zuckt ein bissel. Also gerumpelt hat's. Oh, das ist ja wieder trifft. Jetzt weiß ich. Den Deppert, dann geh bitte einfach. Was sagst denn? Hat die zermöbelt? Ja, was denn? Mein der Schluck. Alter, ein Stein. Wo legen wir die Bombe? Da, oder wie? Aha. Moment, jetzt rette ich meinen Stein. Stundel, ich hör dich. Unten versteckt. Zwischen die Hohlreifen. Moni, wie schaut denn aus? Einiges, oder? Die arme Säcke. Ja gut, Bombe sprengen. Du, geh, du Schlechte. Bevor er en Blödsinn treibt. Du Heiliger. Marty, hat hingehaut. Meine Unterschlümpfe verbessert oder erweitert. Meinen Ruf gesteigert. Bin mir nicht so recht. Sind wir schon fertig? Er möchte wieder da hinten? Oh Gott. Wo bin ich? Da drunten. Ist da ein Weg? Ja, nicht, oder? Da drüben ist einer. Jetzt, wenn ich da spring, was sagt der dazu? Der Plan gut oder bescheuert? Ich glaub, dann komm ich nimmer uff. Pass auf, Kugeln. Aber Sprengstoff kommt keiner, gell? Damit hab ich kein Glück. Da ist mein Kumpel. Pass auf. Bei der Pipeline gibt nichts mehr. Die Sache ist gelaufen. Der Weg zu Marty. Da müssen die um den Berg rundum. Was ist los? Scheiße, Mann, hier ist überall Wasser. Ich brauch deine Hilfe, um hier rauszukommen. Die Typen wollen echt Blut sehen. Möchten Blut sehen? Kenn ich. Hab ich gespeichert gehabt? Wo nochmal? Heiliger. Scheinbar ein Ding zum Schätzen fliegt. Aber rein gar nicht. Wer hat den erschossen? Marty? Ne, wieder da unten. Na gut. War eh Schrott. Da hat sich schon mal gegenseitig umlegen. So, ein legendärer Nachtcruiser. Ich mein, ich möcht was. Wobei, wenn er weg ist, kann ma wurscht sei. Und meine Pause mach ich dann wahrscheinlich da unten, oder? Hätt ich gesagt. Der Onkel Marty. Hängt der bei den Mine rum, oder wie? Marty? Ist da was los? Wollt ich grad fragen. Ich tät mal sagen, ja. Alter. Am linken Ohr vorbei. Der Jetbolt. Also ich sag mal, die brauchen ein Feuer. Mein Feuer wird's gemütlicher. Jetzt halt. Schon viel gemütlicher. Aber richtig gemütlich. Gemütlicher geht's gar nicht mehr. Was da gerumpelt, schön? Mit Rumlockern. War was? Ne, gut. Mann, er liegt ja. Das war grad der Vorbote. Au, sehr gut. Da sind wir, Marty. Bei dir was los, oder wie? So, da rumpelt die nochmal durch den Wald. Aha, ich hör ihn schon. Da gibt's en Waffenbasar. So, das Rotkäppchen. Un Taxisten? Nich, oder? Oder bam. Marty, der Tower ist vorbei. So, das war's mit der Vorstellung, oder? Jawohl. Das hat, in Port Selao gibt's ja die neie Hauptmission. Aber bevor wir die machen, legen wir ein Päuschen ein. Er liegt da drin, schön. Der pennt seinen Rausch aus. Bravo, scheiß Zulu. Der Onkel Marty, schön. Das ist wie Kaninchen im Stall abknallen. Ich mach hier klar Schiff, wenn du los willst. Klar Schiff. Kann ich machen. Ja, bitte, meine Pause. Moin. Da drinnen in der Mine. Der Waffenbasar, da drüben. Da wollen wir hin. Meine neie Sniper brauch ich. Häuschen, ich komme. Mit dem nächsten Jeep. Made in Africa. Der war grundig nur dazwischen gemacht. Also irgendwas kommt immer dazwischen. Wenn's grad e Kugel is. Aber hurtig. Hier, Waffen, ich komme. Warte mal. Wow, knappe Kisten. Pass auf, da fällt mir auf. Da gönnen wir noch was. Pass auf, da kauf ich das mal. Was nemm ich denn da? 58, warte mal. Verbesserungen. Den Schrotflintengurt brauchen wir nicht. Die Sprengstofftasche. Schütt frei. Dann hast du die, oder? Und bei den Knarren. Der Flammenwerfer. Oder nein, Granatenwerfer, sag nur so. Den nehmen wir mal. Wenn mer den nemmen, was sagt der dazu? Da kannst du Granatenwerfer spuren. Pass auf, nei decken und pausieren. Ja, pass auf, zur Abwechslung nemmen mer wieder ein MG. Pass auf, da muss ich aber meinen großen Ballermann ablegen. Dafür nemmen mer da eine Mac-10. Geht das? Munition brauch ich gar net. Brandstoff. Sprengstoff. Okay, Leut, dann so, machen mer da eine Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und servus.